come here to fight about the past. Take care of yourself, Mr. Mackenzie. Und somit grüß di zurück im Hauptmenü von The Long Dark. Und wie soll es so anders sein? Ich hatte schon wieder mal ein kleines Problem. Und zwar, ich hab jetzt schon einige Episoden vorproduziert gehabt vom letzten Spielstand, den du gesehen hast. Leider hat sich dieser Tage etwas ereignet, was meinen Spielfortschritt um Stunden zurückgehaut hat. Und zwar, kurz erklärt, wir haben am Rätselsee angefangen. Ich war schon im Trost. Na, so war's. Wir sind schon vom Rätselsee über die Gebirgsstadt gekommen. Wir waren in diesem Spielverlauf auch schon im trostlosen Marschland. Wir sind da hin und her gepilgert, hin und her, dass wir uns dann später bereit machen können für die beschädigte Bahnstrecke und die neue Karte, die dann im Hintergrund folgt. Jetzt hat sich nur etwas zugetragen. Und zwar, wie ich aufgenommen hab, hat Folgendes geupdatet im Hintergrund. Steam, dann ein Patch für das Spiel und ich glaube noch ein Update für sonst noch irgendeinen Scheiß, den eh keiner braucht. Natürlich war der Spielstand kaputt, aus dem Grund, weil Steam beziehungsweise das Spiel nicht mehr auf den Spielstand zurückgegriffen hat. Ich hab das getestet, ich hab das probiert, hin und her und bla bla bla. Ich bin net dahinter gekommen, warum und wieso. Ich hoff, dass ich's jetzt hiebracht hab, so halbwegs und irgendwie. Wenn du Tipps für mich hast, dann bitte ab in die Kommentare. Es ist zum Verzweifeln. Es ist zum Verzweifeln, wenn da Updates an Spielstand hiemachen. Ja, es ist zum Kotzen. Was soll ich da sagen? Dieses Mal werden wir's aber anders angehen. Dieses Mal werden wir von der Gebirgsstadt aus losziehen, unsere Reise. Von der Gebirgsstadt, Rätselsee, trostloses Marschland, beschädigte Bahnstrecke und dann hinüber ins neue Gebiet. Vielleicht schlucken wir das idyllische Tal und den kahlen Zustrom auch noch mit. Wir werden uns das alles genau anschauen, wie im Intro zur ersten Episode schon erklärt. So lang wie's dauert, dauert's. Und so oft wie wir sterben, sterben wir. Genau. Ab in die Gebirgsstadt. Okay. Wir nehmen dieses Mal die Astrid. Das ist die einzige aktivierte Leistung, die ich hab. Okay. Dann machen wir da LP neu. Annehmen. Sollte das Problem wieder auftauchen, wirst du es wieder sehen. Genau. Ich bin mittlerweile ein bissel, wie sagt man, ein bissel genervt, weißt. So. Jetzt aber nicht dein Ernst, oder? Ach so, ich hab ja vergessen. Ja. Ich habe ja vergessen, dass die zwei, die gute Astrid und der gute Will, die bestehen ja aus Plastik oder aus Papier, weißt, die reißen ja so schnell. So. Nehmen wir uns gleich mit, ein Holz. Und das ist ja das Schöne bei The Long Dark. Jeder neue Beginn ist anders. Wie spät ist? Es ist Mittag. Ja, nicht einmal so eine schlechte Zeit. Brauchst aber nix glauben. Im ersten Spielstand, den ich jetzt unterbrochen hab, beziehungsweise den ich jetzt neu beginn, ja, hab ich keine Waffe gefunden, kein Revolver, kein Gewehr. Ich hab gar nix gefunden von die zwo Sachen. Das Einzige, mit was ich mich bei die Wölfe derwehrt hab, waren diese hier. Das zeig ich da alles noch. Oder haben wir das eh schon in der ersten Episode gemacht? Ja, also die erste Episode war 1,5 Stunden lang, das kann ich mir auch nicht merken. Will ich mir auch gar nicht. Aber ich weiß, dass da drüben der Bus ist, genau. Und mit diesem bisschen Wissen, was ich mir in der ersten Aufnahme oder in den ersten Aufnahmen mit dem Will erarbeitet hab, mit dem Wissen werden wir da jetzt ein bissel weitergehen und weiter versuchen und weiter uns trollen lassen vom Spiel. Das passt dann schon. Oh. Da gibt's nix, da is aa nix mehr. Passt, zurück. Zurück in Richtung Tankstelle. Da hinten das Stöckle nehmen wir mit. Pass auf, unser Astrid bricht gleich wieder auseinander. Gotta warm up somehow. Ah, ein bissel haltst schon aus, Mädel. So. Also, wir waren nämlich schon richtig weit mit dem Will. Also, wir haben schon drei oder vier Orte gehabt, die wir schon durchsucht gehabt haben. Wir haben schon richtige Lagen, wir haben schon richtig viel Items gehabt, hin und her. Kotzt mich zwar jetzt ein bissel an. Ich nehm das einmal zur Vorsicht. Man weiß ja nie, was kommt. Zipft mir selber an, dass wir jetzt wieder neu anfangen müssen. Aber zum Glück ist kein Spielstand bei The Long Dark immer der gleiche. Damn, I'm freezing. Ja, Mädchen, ich hör's da an. Da friert selbst ich an. Mal dazu. Braucht man die, weiß man schon, was man die Batterien später brauchen kann? Weil mit Episode 5 ist ja der Story-Modus vorbei. Benötigt erbrochenes Eisen. Lasst mich bitte rein. Ach so, ich bin ja eine Flitzpiepe, ne? Das können wir später machen. Und ja, ich mach das nämlich aus Absicht, dass die Reise etwas länger dauern wird. Ich hab gar nicht gewusst, dass man im Überlebensmodus, wahrscheinlich ist es in die letzten 30 Jahre dazugekommen, nein, ich hab gar nicht gewusst, dass man da so viele tolle Items finden kann und vor allem so viele Verstecke, was da dann auf der Karte markiert werden. Das hab ich nämlich alles noch nicht gewusst, weißt. Ich tu jetzt einfach einmal so, als hätt ich gewusst, um was geht. 50 Steine für einen Steinhaufen, denn das hab ich auch schon rausgefunden gehabt. BZW, das hat sie auch schon. Den sollst nehmen. So. Bissel an Stoff. This'll come in handy. Natürlich, Mädchen. Die können wir sogar brauchen. Wir hammer den schon uff de Waag. Ja. Perfekt. Wart mal ganz kurz, wie is denn das so? Durchsucht. Genau. So. Nix. Hundefutter, sehr gut. Dosenöffner, der is immer gut. Lampenöl, da sammer 30 Minuten, das wird sich wieder ausgehen, oder? Perfekt. Gehen wir da wieder außer. Erst momentan bin ich schon ein bissel sauer, weißt, das is so nervtötend. So. Ma, nervtötend is der falsche Ausdruck, aber es treibt mir mittlerweile so ein bissel die Zornesröte ins Gesicht. Ja, ja. Eigentlich wollt ich zuerst ins kanadische Haus gehen. I'm not sure I can carry much more. Oh. Keine Ahnung. Na, da markieren wir uns das auch gleich. Sehr gut. Da brauchen wir wieder Brecheisen dafür. Ein Büchle. Nähzeug. Also Schokoriegel. Und ich hab keine Ahnung, wo wir diesen blöden Dings finden sollen. Diese blöden Waffen. Naja. Irgendwo werden sie schon mal dumm liegen. So, ich bin ja da optimistisch. Da is nix, da is aa nix. Das machen wir später. Da waren wir schon drin, oder? Nein. Das war auf der anderen Seite. Aha. Spiel, mit was sollen wir uns dann gegen Bären wehren? Ha? Sollen wir mit die ausdierten Fackeln, sollen wir ihn damit beschmeißen? Warte mal. Sehr gut. Da in dem Haus waren wir noch nicht drinnen. Ui. Da waren wir schon. Wieder ein Eintrag ins Buch, der Weg war umsonst. I've never felt so cold in my life. Aber. Okay, das hammer durchsucht, da hammer alles durchsucht. Die zwa Steine da nemmer noch mit. Ja, wart amal. Wir rammen zuerst aus und dann. Wir werden gleich das Haus da, da wir da uns später eh austoben werden, werden wir das kleine Gebäude da zu unserer eigentlichen Grundbasis aufziehen, hätt ich gesagt. Es ist klar, es ist übersichtlich und hat eigentlich genau I can barely walk with this much gear. den Platz, den wir brauchen. Genau. Bloß net aufregen, Frau Astrid, weil sonst leg ich Sie übers Knie. So. Sehr gut. Sehr gut. Da am Bett liegt nix und unterm Bett is auch nix. Nö. Dankeschön. Kanonenofen. Den legen wir uns da her. Die Pfirsich tun wir auch da her. So. Dankeschön. So, weiter geht's, weiter geht's. Komm, komm, komm. Ja, und bei diesem verhängnisvollen Ereignis, warum wir jetzt neu starten müssen, ist nämlich Folgendes passiert. Looks like this has been here a while. Oh. Na komm. Komm, komm, komm. Spiel. Dankeschön. Da is nix. Passt, wir legen mal die Batterie an. Keine Ahnung, was wir da später brauchen werden. I'm not gonna be able to carry this load for much longer. Aber Ruhe, Astrid, bitte, danke. Boah. Die legen wir auch dabei da eina. Essen. Wo is Essen? Da. Na. Da. Ja. Bitte. Danke. Ja, das, wart mal kurz, das werden wir anders machen. Das nehmen wir dabei noch mit. Wir werden da jetzt ein bissel was in den Kasten reingeben, damit wir's immer wieder haben. Total, das is alles scheiße bei uns. Vieles werden wir dann später eh zerlegen. Den kannst du noch anziehen. Ja, und sonst hat sie eh noch nix, die Kleine. Was tut denn dabei? Weil von die Steine her haben wir viel, was ich gesehen hab. 28. Ich glaub, das lassen wir. Nein, die legen wir noch. Perfekt. Die brauchen wir dann später eh. Das machen wir später. Wie spät ist denn jetzt? Weißt was? Ich hab eine Idee. Wir werden dort zurückkehren in dieses Gebäude. Da bleiben wir dann. Allerdings, wir werden jetzt da schnell zur Mama, zur grauen Mama ins Haus laufen und den Scheiß mitnehmen, was wir brauchen. Haben wir durchsucht. Und ich höre einen Wolf. Messer. Sehr gut. So. Da haben wir nix. Überhaupt schnell. Wir werden uns jetzt in den nächsten Stunden, beziehungsweise in den nächsten Episoden, werden wir uns da ein bissel beeilen, dass wir durch Milton so halbwegs schnell durchkommen. Runter zum Bauernhof in den Süden und werden da dann einmal eine Verbindung schaffen Richtung trostloses Marschland. Das hab ich nämlich im ersten Durchlauf schon gemacht. Da unten gibt's so in der Art wie so ein zusammengebrochenes, verwestes, keine Ahnung, Gebäude. Und dort werden wir ein kleines Baserl aufbauen, beziehungsweise dort werden wir ein bissel was lagern. Das geht sich nämlich schön aus mit einem Ofen, was wir dort dabei haben. Genau. Huh, what have we here? Ja, komm. Mädchen, ich schieb dir eh alles in dei Maul rein, was du willst, aber das braucht man nicht unbedingt. Okay. Oh. Her da. I'll take it. Geil. Ja, kann man brauchen. Stoff. Die Schublade ist leer, da haben wir jetzt auch alles durchgeschaut, ja. Gut, jetzt um zur Richtung Mamas Mama, zur grauen Mutter. Das Haus. Wo ist denn das? Da. Den haben wir auch schon durchsucht, gell? Wait. I'm so cold, I'm warming up a bit. Ich weiß, Baby, dass dir das durch Sonne, Mark und Sterne geht, aber wir müssen weiter. Oh. Ein schickes kleines Büchlein, sehr schön. So, da. Dann ab mit dir und deinem süßen Arsch da rein. So, mei schön. This pack is getting kinda heavy. Na wirklich, das hätt ich mir jetzt nicht geglaubt. Das, ehrlich, Mädel, das ist ja Wahnsinn, wie das schwer wird. Und du eh so zarte kleine Schultern, ich weiß. Und wieder keine Waffe. Das halt ich das mal nicht aus. Das werren mer alles zerlegen. Kann nur sei, dass mer einmal a ganze Episode da herinnen nur zerlegen. Entschuldigung. Wollt ich nur net. So. Danke, Spiel, für deine geile Mithilfe. Net. So viel Futter hab ich net einmal in der ersten Aufnahme schon gehabt. Ja, okay, Gebirgsstadt halt. Aber das kann da, wenn ich Spiel einen schlechten Tag hat, na, warte mal, das nehmen wir mit. Kann das da nämlich auch in die Hosen gehen. Ah, da waren wir schon drinnen. Taschenlampe, schön. So. Auch gut, auch gut. Gefällt mir. Gefällt mir net. Was? Das da hinten? Nix. Komm, komm, komm. Oh, Socken. This pack is getting too heavy to carry. Ah, was magst schon, Mädel? Da mach ich mir um die keine Sorgen, das schaffst du schon. Da weht ein kleiner Sturm. Da is nix. Und keine Waffe in Sicht. Naja. Wo könnte die sein? Nö. Okay, runter in den ersten Stock oder ins Erdgeschoss, sagen wir's so. Ausräumen und dann werden wir die heutige Aufnahme dort mal beenden. Sollte die zu kurz sein, werde ich am Ende noch ein bissel was dran schneiden von Episode irgendwie, keine Ahnung. Ja, und da werden wir's uns gemütlich machen. Warte mal. Oder anders machen. Die zwei Bücher legen wir uns zum Studieren da an. Genau. Dann waren wir da drinnen. So, da, ich werd jetzt mal speichern, gell? Und wir sehen uns dann in der nächsten Episode wieder, wenn es heißt, der Long Dark und der lange Weg ins neue Gebiet. zum nächsten Mal. Baba.